Mein Gott, Midgar ist unter Angriff. Ein Raubüberfall. Aber wie ihr seht, wir sind recht stark schon. Und wir machen das. Extus hat wieder ein Kopfgeld. Zwar ist das so gewesen. Oh, mal schön, jetzt muss ich gleich schauen. Er kassiert recht. Ah nein, wir haben das. Er hat das Kopfgeld, weil ich eigentlich wollte Rucksack kaufen und stehe auf einmal in einem leeren Laden rein. Ich dachte, ja gut, dann packe ich mal ein bisschen Sachen ein. Als sind halt die Wachen dann reingekommen und haben mich verwütscht. Aber ich habe so einen Rucksack, habe ich ergattert. Hat einiges an Ware Platz. Da werde ich jetzt mal einpacken. Und gerade all die Schwerter von diesen blöden, hungrigen Banditen einsacken und verkaufen. Nein, das da. Ich habe noch 2000 Gold. Das ist ganz okay, finde ich. Kann man nicht brauchen. Und während er jetzt geht pösteln mit ihr zusammen, weil sie hat einen anderen tollen Rucksack. Und zwar hat sie so einen Stack-Rucksack. Das heisst, ich kann alles Mögliche stacken. Ich weiss nicht, ob es auch mit Schwertern geht, da habe ich keine Ahnung. Tu mal noch verbinden. Und sorry, meine Nase ist ein bisschen verstopft. Ich habe auch weitergebaut. Moment geschwind. Zuerst das, dann das. Du gehst auch Baumaterial machen und du auch. Du, mein Junge, baust weiter das ab. Sie, sobald sie repariert ist oder geflickt, holt mal noch. Wo rennst du zu her? Aha. Geh erste Hilfe leisten. Nicht so. Ich will, dass du das mitnimmst. So. Okay. Sehr gut. Er ist immer noch am erste Hilfe leisten. Was ich auch noch habe, ist. Ja, warte, ich zeige es nachher. Also es hat übrigens jeder hat einen Rucksack. Aber jeder hat einen Rucksack gestohlen. Nahrung haben wir noch genug. Wir sind trotzdem dran am eigene herstellen. Als Erstes möchte ich aber, dass ihr zwei zum Bauernhof geht. Ich hoffe, der hat jetzt offen. Da brauche ich rasch den Sephiroth. Und zwar gehst du mal da rein. Ich habe mir noch einfach ein Lagerfass gekauft. Gebaut, selber gebaut. Falls ich mal etwas nicht brauche, tue ich es da rein. Dann habe ich noch einfach eine Kiste. Das ist alles, was ich gestohlen habe. Recht viel Erste-Hilfe-Päckchen. Du brauchst jetzt die Fabrics. Ich habe einen kleinen Rucksack. Was ist der Unterschied? Natürlich weniger Platz. Sonst ist eigentlich kein Unterschied. Ich sehe Combat Skill Effekt minus 5 und da ist minus 2. Das ist noch einer. Ah. Er tut sogar noch mehr Gewicht wegnehmen. Also Encumbrance Reduction. Wenn jetzt das Schwert 10 ist, dann ist da nur noch 5. Und da ist es gleich noch 7. Ja. Oder halt nur noch 3. Da bin ich jetzt nicht sicher, wie sich das auswirkt. Da habe ich noch zwei Wasser. Das kann ich eigentlich gerade mitnehmen und nachher tue ich das in die Farm hineingehen, sobald die fertig ist. Für die brauche ich 10 Stroh. Und das gehen jetzt die beiden gerade holen. Mein Lagerfeuer ist da. Das ist okay. Was er soll bauen? Ich kann immer noch nicht schlafen, leider. Ah nein, jetzt habe ich gehofft, ich könnte das irgendwie. Ja, was geht schon. Neben mein Lagerfeuer her tun. So schön in die Mitte vom Lager. Da war es gerade grün gewesen. Ich habe es gesehen. Ja, schade. Ich hätte es aber schon gerne ein bisschen in der Nähe. Also komm, wir machen es da. Eins, zwei und. Gib mir doch noch das Dritte, bitte. Ah. Schade. Schade ist das. So, die Mitte. Ja. So, die werden eh bald wieder abgerissen. Aber dass ich meine Wunden kann kurieren kann, muss jetzt einfach so etwas Bettiges her. Okay. Oh shit. Da kommen schon die nächsten hungrigen Banditen, die richtig. Ja nein, sie laufen das mal nicht auf Midgar, sondern schön daran vorbei. Was ist für Zeit? Es sollte eigentlich offen sein, es ist gleich geschlossen. Komm. Kommen wir mal daher. Gehen wir mal das Schloss aufbrechen, wir schauen mal, was passiert. Okay. Hallo? Nein. Okay. Wir gehen. Und zwar gehen wir zum anderen Bauernhof. Dort sind sie sicher freundlicher. Etwa da. Verletzt? Ja, ein bisschen. Nicht fest. Oh, sie ist nochmal im Bauch getroffen worden. Jetzt machen wir das nämlich so. Das kommt schon davon. He? Das ist ein bisschen blöd, weil ich will ihn nicht töten, den Händler natürlich, weil ich das könnte ihm noch brauchen. Jetzt der ja, vergiss es. Genesis and Shield, nein. Bitte nicht. Ich will keine Schlägerei mit diesen Bauern. Bleibt einfach dort, baut weiter, macht, was ihr machen solltet. Ist das der Hauptbauer? Ja, ist es. Scheissdreck. Lass den fallen und renn bitte. Follow am Exitus. Du holst bitte den da. Das kann so mühsam sein, ich sage es euch. Aber ja, klar, ich hätte es nicht lockpicken sollen, von dem her, vielleicht ist ja Sonntag. Irgendwann lässt es mich schon gehen. Irgendwann. Sephiroth. Er hat ihn schon aufgenommen, sehr gut. Folgt du einmal einfach ihm. Ich brauche natürlich das Zeug zum Verkaufen. Ah, ja. Da kommt ein Schild und der Genesis wieder. Ach, meine Güte. Das heißt gleich einfach zusammenschlagen. Das will ich eigentlich nicht. Committing Crime. Ja, ist so schlimm. Was hast denn du noch dabei, wo man könnte vernichten? Sie hat eben eigentlich gar kein Gewicht mehr dabei. Okay, wisst ihr was? Rennt einfach da rüber. Ich lasse sich das rasch beruhigen und wir machen nachher gleich weiter. He? Oh Gott. Also ich habe mich jetzt dazu entschlossen, er, der 1000 Cats Kopfgeld auf sich hat, bleibt da. Und der Sephiroth geht voll bepackt mit der Shiva, die halbwegs voll bepackt ist, in die Stadt. Und die müssen Weizen holen. Die werden jetzt auf den Weg laufen und dann am Weg folgen bis in die Stadt. Während ich da noch erzähle, was ich da habe. Das ist ein Weizensilo oder Grain heisst, glaube ich, einfach Körner, Getreide. Also sobald ich da... Warte, ich kann es zeigen. Ah, es ist noch nicht gebaut. Aber man braucht Wasser, dass Weizen wächst. Dann macht man Weizen zu Mehl. Da innen schon fertig ein Mehllager. Und da ist dann noch der Ofen, der jetzt da gerade fertig gebaut wird. Das macht Exitus. Ja. Nachher sollte ich eigentlich meine eigene Nahrung können herstellen. Da ist eben das Foodlager. Da geht mir alles mögliche zu essen rein. Er holt jetzt auch die letzten zwei Materialien. Eins behaltet er sogar noch im Rucksack, warum auch immer. Ich fände es besser, wenn es wirklich nur das Passende holt, aber das ist jetzt nicht so schlimm. So, jetzt wird da das letzte Pixel rauf ausgefüllt. Und nachher baut es den Rahmen ab und dann ist es fertig. Oder doch nicht? Hallo? Normalerweise baut es immer da den Rahmen ab. Eben. Und schon haben wir einen wunderbar neuen Ofen, der aber schon extrem gebraucht aussieht. Tja. Und weil ich nichts mehr zum Bauen habe, weiter Material machen. Wie weit sind ihr? Ah, ja, die Ladezeiten sind nachher komisch. Sie sind am Tweaken, dass das alles besser läuft mit der Zeit. Ja, laufen nur weiter. Hey. Hey, was ist los? Du folgst ihr bitte. So, jetzt sollte das wieder gehen. Gut. Ja, wir sehen uns sonst, wenn ich das Weizenfarm endlich erstellen kann. Also 100% Stealing Chance nehme ich doch, oder? Was meint ihr? Wenn ich da schon mal so gratis was finde. Ah, ein bisschen Essen hat's auch noch. Warte, nochmal die Tür schliessen. Kommt jemand? Ich glaube es nicht. Okay, ich glaube, that's it. Ich habe übrigens noch einen neuen rekrutiert, Siren. Sie ist da ein bisschen am Trainieren, während sie sich ausruht, bis die Nacht vorbei ist, bis wir in diesen Laden können gehen, Stroh kaufen. Oh, da ist noch ein anderes offenes Ding. Ich gehe mal nachgucken, was es da so gibt. Und von diesen Stil jetzt einfach, I don't care. Jep. Ich warte noch geschwind. Da war eine Wache drin. Oh nein, come on. Renn zum Sephiroth. Du und du, gut. Renn zum Exitus. Mann, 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 die verwünschen mich ja jedes Mal. Das ist immer das Gleiche mit denen. Du schaffst das schon, oder? Wird er jetzt leichter? Ja, jetzt wird er leichter. Also komm. Renn ein bisschen schneller. Sie haben mich schon fast aus den Augen verloren. Daran sieht man es eben, wenn es runterzählt. Wenn es auf 0 ist, komme ich ein Kopfgeld über. Und das ist je nachdem, was ich angestellt habe, höher oder nicht so hoch. Bei mir ist jetzt über 1000 halt. Ja, der kommt locker davon. He? Ich warte mal auf die Nacht, auf den Tag und schaue, was ich da finde. Und ich mache kein Seich mehr, ich verspreche es. Die erste Ernte! Yeah! Jetzt gehen wir mal schauen, wie das läuft. Ah, nein, das lösche ich. Und als letztes. Jetzt hat sie so eins schnappen. Okay, jetzt da rein. Okay. Ja, braucht einen Moment. He? Braucht sie nochmal einen. Mhm. Geil. Wow, 500! Kann ich das schon verkaufen? 500. Nice, nice. Die kommen nicht zügig vorwärts, sind als Zweite. Wo ist sie? Mhm. Das schaltet jetzt auch noch um. So. Oh Gott, die ist alles voll Wasser. Und jetzt will ich noch ein Brot sehen. Freue mich. Jetzt haben wir es eigentlich geschafft, wir sind unabhängig. Jetzt fange ich an, Mauern bauen. Und dann wird alles gut. Nice, das erste Brot. Okay. Moment, jetzt als Erstes wieder das. Einfach schon da rein, bitte. Nein, rein, rein, rein. Dann das. Dann das. Dann Food Storage. Und am Schluss kann ich Weizen farmen. Cool. Er ist wieder zurück. Er hat Eisenplatten gekauft. Ich brauche noch eine Eisenplatte. Und dann kann man das da fertig bauen. Aber das im nächsten Mal. Bis dann. Ciao, ciao.